Make-up Time mit all dem Make-up, das ich geschenkt bekommen habe. Also ich habe keinen Primer bekommen. Ich habe zum Glück einen selber. Ich möchte mega, mega gerne diese Palette ausprobieren. Ich möchte einfach wirklich mal das ganze Gesicht perfekt matchen. Es passt perfekt, aber ich muss definitiv noch mit Powder drüber gehen. Jetzt nehme ich das Brown Powder von Laura Mercier. Was ich definitiv merke, halt die Produkte, die ich kaufe, haben nicht so viel Pigment, weil sie sind halt billig. Das heißt, ich klatsche wirklich drauf, bis man etwas sieht. Aber der Scheiß, du nimmst wirklich ein ganz kleines bisschen und es ist einfach. Das nennt man den Sensai Bronzer. Alter, ich habe noch nie so eine gut aussehende Haut gehabt, Bro. Ich nehme einfach die Brauntöne, ganz ehrlich. Früher war so der Eyeshadow immer der Shit gewesen, aber ich finde, heutzutage ist es immer the base. Bitch, I feel so pretty. Alright, let's do lashes. I'm almost done. Ich möchte einfach noch ein bisschen Highlight in the inner corner. I slayed this. Ich finde gerade mein Liebling.